wenn jemand auf seinem Level-Spot ist, aber findet es nicht gut, wenn der Server leer ist. Das sind zwei unterschiedliche Dinge, Brock, tatsächlich. Sicherlich ist es gut, wenn viele Leute spielen. Aber es kann mir keiner erzählen, dass wenn er jetzt an einen vollen Level-Spot kommt, wo schon mehrere Leute leveln, und sei es nur eine Person, reicht ja, wenn der AOE't, als ob sich darüber irgendjemand freut. Und das habe ich auch schon oft gesagt, Brock. Das Hauptproblem ist halt, dass du ja wirklich aktiv weniger XP bekommst. Also, ich meine, ich laufe hier rum und greife eigentlich jeden Emperor an, den ich finde. Und das heißt, wenn ja nur eine andere Person ist, heißt es, in jeder Rotation, bei jedem Auf- und Ablaufen hier, werde ich definitiv mindestens ein oder mehrere Monster weniger pullen. Das heißt, in jeder AOE kriege ich weniger XP und Items und Drops. Und das über Stunden. Das heißt, einfach nur, weil zwei Leute zeitgleich spielen, am gleichen Spot, und das geht ja für beide logischerweise, kriegen beide weniger. Und bei 3 Leuten kriegen alle 3 weniger. Und bei 4 Leuten kriegen alle 4 weniger. Also, es ist einfach schlechtes Game Design halt. Also, warum ist das so? Und die Lösung wäre ja auch nicht mal, okay, dann lass halt alle zusammen in eine Party gehen oder so. Das ist ja nicht mal die Lösung. Wenn einer AOE und der andere 1v1 spielt, dann bringt das wenig bis fast gar nichts. Kommt drauf an. Wenn der eine Face tanken kann, dann schon eher, aber also es ist einfach schlecht. Und das heißt, in dem einen Fall sind viele Spieler schlecht. Wenn du leveln willst, dann ist es schlecht, weil, wie gesagt, je mehr Leute leveln, desto weniger XP kriegt jeder. Und das ist ja was Schlechtes. Zeitgleich aber natürlich, wenn insgesamt wenige Spieler da sind, dann stirbt auch die Marktwirtschaft. Und wenn die Marktwirtschaft stirbt, also auf Channel 1 kaum Shops sind, keiner verkauft irgendwas, ja, dann ist das natürlich schlecht. Das ist halt irgendwie ein zweischneidiges Schwert. Und natürlich rege ich mich immer über die eine Sache auf. Also immer über das Negative natürlich. Viele Spieler positiv, der Markt floriert, man kann Handel betreiben etc. Viele Spieler negativ, oder wenige Spieler negativ wäre halt, der Markt floriert nicht. Und viele Spieler negativ ist das Leveln. Und wenige Spieler positiv wäre das Leveln. Aber gut, wenn das Leveln positiv ist und alles andere negativ, dann würdest du wahrscheinlich lieber die andere Variation haben wollen. Aber es ist ein sehr komplexes Thema, Rock. Dass man nicht einfach so... Es ist nicht schwarz oder weiß, weißt du? Es kommt immer auf die Situation an. Und das sage ich ja aber auch immer. Dass ich das blöd finde, dass man dafür bestraft wird, wenn der Server aktiv ist. Deswegen will ich ja auch eigentlich kein Merch mit Totemia, also nicht nur jetzt nicht, sondern eigentlich niemals. Weil wenn Borodeng und Totemia merchen würden, wäre der Server wahrscheinlich fast so groß wie LaWolf, und LaWolf ist ein einziger Albtraum. Was Leveln angeht, da ist die Hölle auf Erden los. Und glaub mir, niemand möchte das. Also weil das einfach wirklich, das nimmt dir den Spielspaß. Also... musst du dir nur mal in Zahlen ausrechnen. Wenn ich jetzt eine Stunde Level ungestört, zum Beispiel, mache ich jetzt, also nur fiktive Zahlen, 10%. Und wenn ein weiterer da ist, dann lass es 9,5 sein. Und dann lass es aber 5 Leute sein, so wie es auf LaWolf wahrscheinlich ist, wo die Leute sagen, oder wo gesagt wird, du kannst gar nicht alleine spielen, du musst mit den anderen Leuten in eine Party gehen, sonst kannst du gar nicht mehr leveln. Also bei den höchsten Monstern im Spiel zumindest. Und ich meine, das ist insane. Also das heißt, wenn du da wirklich dann trotzdem alleine leveln willst oder 8 Char-Taktik halt hast, also du hast gar nicht die Möglichkeit, mit anderen Leuten zusammen zu leveln, weil du halt 8 Chars hast zum Beispiel oder so. Wie viel XP kriegst du dann? Dann kriegst du von den 10% vielleicht noch 6, 5? Die Hälfte? Also wenn so viel los ist, dass die Leute sagen, sie müssen alle in eine Party gehen, dann kannst du dir vorstellen, wie brechend voll das dann da ist. Und ich meine, das ist schon ziemlich dämlich, ehrlich gesagt. Und das ist ja aber nicht das grundsätzliche Konzept von dem Spiel. Also ich meine, man könnte jetzt natürlich sagen, naja gut, wenn das Konzept von dem Spiel wäre, man muss um die XP tatsächlich kämpfen, à la PK-mäßig oder so. Also wenn die anderen Leute dir quasi in Anführungszeichen deine Monster, deine XP klauen, dann musst du sie halt töten. Ja, aber das Spiel spielen wir nicht. Wir spielen kein Spiel, wo das so ist, wo man um sowas wie Monster eigentlich kämpft. Das spielen wir halt nicht. Wenn das Spielkonzept wäre, dann vielleicht. Und auf Channel 4 mag das vielleicht so sein, aber auf allen anderen Channel ist das halt nicht so. Und außerdem, wenn du die ganze Zeit gegen andere Leute kämpfst, die dich töten oder du sie tötest, verlierst du auch XP pro Stunde.
Weil dann bist du ja damit beschäftigt, andere Leute zu töten. Also, effektiv verlierst du da eigentlich auch XP. Weil du für einen gewissen Teil der Zeit entweder tot bist oder andere tötest. Was so oder so auf jeden Fall Zeit kostet. Und dich vom Leveln ablenkt. Du sollst doch zum Spielen und Spaß haben spielen, hab Spaß am Mobs klatschen, giere nicht nach den hohen Zahlen. Hohe Zahlen machen unglücklich. Dich vielleicht, Brock. Also, wenn ich sage, ich gehe jetzt leveln, dann möchte ich die maximale XP und das maximale Penya. Oder ich gehe grinden. Dann möchte ich entweder maximale XP oder maximales Penya, je nachdem, was mir gerade wichtiger ist. Und ich würde sagen, das ist schon die Einstellung der Mehrheit. Also natürlich will ich so viel XP wie möglich, wenn ich leveln gehe. Und wenn ich grinden gehe, will ich so viel Penya oder Items wie möglich. Also ich glaube, das ist eine Nicht-Mehrheitsmeinung, die du da vertrittst. Und, ja. Also, ich finde das schon berechtigt, meine Punkte. Und ja, es ist mal so, mal so. Manchmal sind weniger Spieler besser, manchmal sind mehr Spieler besser. Das ist richtig. Also es hört sich an wie ein Flip-Flop, aber es ist kein Flip-Flop. Es kommt halt auf die Situation an. Manchmal ist das eine besser, manchmal das andere. Also ich bin kein Flip-Flop. Flippity-Flop, der hier seine Meinung flip-floppt. Es ist situationsbedingt, was besser oder schlechter ist. Und das ist ja auch das Negativste am FEC. Also das Geilste am FEC ist wahrscheinlich, dass da so viele Leute sind. Und das Beschissenste am FEC ist, dass da so viele Leute sind. Brock. Habe ich auch schon öfter gesagt. Das Coolste dran, so viele Leute. Und das Bescheidenste daran, es sind so viele Leute. Also das ist tatsächlich, schwierig. Weil irgendwie will jeder, dass extrem viele Leute spielen, aber wenn dann wirklich extrem viele Leute spielen, wünschte man sich, es wären weniger Leute. Das ist die Definition einer Zwickmühle quasi. Und außerdem habe ich auch schon oft gesagt, ich persönlich bin der Meinung, das Spiel ist auch gar nicht dafür ausgelegt, dass so viele Leute spielen. Also allein schon dieses veraltete Channel-System, du hast eine festgelegte Anzahl von Channeln. Naja, und wenn halt auf jedem Channel, wenn auf jedem Channel halt an jedem Spot theoretisch schon mehrere Leute leveln. Oder ich habe das früher mal so gesagt, ne? So, stell dir vor, Peak Ninja oder Kai Cenat oder so der größte Streamer der Welt, der aktuell größte Streamer oder iShowSpeed, fängt jetzt auf Burodeng an, live zu spielen, live in seinem Stream vor 20.000 Zuschauern. Was würde dann passieren? Erstens mal würden wahrscheinlich einfach die Server abstürzen, weil sie es nicht packen würden, dass plötzlich sich einfach 20.000 Leute Accounts erstellen und reingehen und Flares raiden auf jedem Channel. Und selbst wenn es die Server packen würden, dann würdest du halt einfach kein einziges lebendes Monster mehr finden. Einfach ganz Flares, ich meine gut, außer Alberts vielleicht oder so, aber du würdest einfach, das ist ja beim Serverstart vom FEC auch so, du musst erstmal einen Lavulf finden, den du angreifen kannst, weil die einfach permanent tot sind. Die werden einfach so abgeschlachtet, dass du erstmal ein lebendiges Monster finden musst. Also das Spiel ist auch echt nicht wirklich darauf ausgelegt, dass das so ultra viele Leute spielen. Muss man auch einfach sagen. Weil immer wenn so viele Leute spielen, das merkt man sofort, was dann für Probleme plötzlich auftreten, die du sonst nie hattest. Also es ist wirklich kein Game, das gemacht ist für zigtausende Spieler. Also könnte es sein, aber da müsste man halt auch entsprechend viele Channel haben. Also mal angenommen, es wäre so, dass Scala irgendeinen Streamer bezahlen würde, der sau viele Zuschauer hat. Dann müssten sie halt vorher erstmal 10 neue Channel öffnen, um davon ausgehend, dass auch wirklich extrem viele Leute dann anfangen zu spielen. Müsstest halt natürlich dann erstmal auch dafür vorsorgen. Weil ich meine, klar, wenn du dann 10 Channel hast, pro Channel rechnest du so, keine Ahnung, 1000 Leute oder so. Naja, wahrscheinlich weniger, aber ja, also könnte man schon machen, aber dadurch, dass sie mit den Channeln so extrem sparsam sind, würde es halt nicht funktionieren. Und ich meine, das Problem sind dann eigentlich auch fast noch die Lags, eher ist die Channel. Also nicht nur, dass es zu wenig Monster oder dass es dann einfach zu voll wäre, sondern auch, dass die Server, wie gesagt, das halt gar nicht packen würden. Die könnten diese Masse an Spielern gar nicht
abfedern wahrscheinlich.